Ein Männlein steht im Walde. Ein Männlein steht im Walde ganz still und stumm. Es hat von lauter Purpur ein Mäntlein um. Sagt, wer mag das Männlein sein? Das, das steht im Waldelein mit dem purpurroten Mäntelein. Das Männlein steht im Walde auf einem Bein und hat auf seinem Haupte schwarz Käpplein klein. Sagt, wer mag das Männlein sein? Das, das steht im Waldelein mit dem kleinen schwarzen Käpplein. Das Männlein dort auf einem Bein mit seinem roten Mäntelein und seinem schwarzen Käpplein kann nur die Hagebutte sein. Das war mein kleine Song für heute. Danke, dass du mir das Video gefallen hast. If you like more of these videos like these, then go ahead and click on some of those buttons up there. We've got songs and mashin' and all kinds of grammar things and puppets and all kinds of stuff. So if you like any of this, go ahead and hit that subscribe button and you can see two videos a week from me. Thanks. Bye.